Hallo meine ungefiederten Freunde und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute zeige ich euch 4 Lifehacks für SSO, die zumindest meinen fertigen Alltag enorm erleichtern. Viel Spaß bei dem Video! Ihr kennt das sicher alle, dass wenn ihr euch neue Kleidung kaufen wollt, ihr euch erst 5-mal das neue Kleidungsstück anschaut, um euch dessen Werte zu merken, dann sozusagen aus dem Shop rausgeht, euren Charakterbogen öffnet und so die Werte des neuen und eures jetzigen Kleidungsstücks vergleicht. Und wenn ihr dann noch so ein Schusselchen wie ich seid, dann habt ihr mittlerweile die Werte der Sachen, die ihr kaufen wollt, vollkommen vergessen. Zum Glück gibt's da einen mega einfachen Lifehack. Ihr müsst dafür einfach in den Shop reingehen, den Mauszeiger auf euer Wunschobjekt sozusagen schieben und dann Shift drücken. Solange ihr Shift gedrückt haltet, könnt ihr die Werte des neuen und des Kleidungsstücks, welches ihr anhabt, sehen. Beim zweiten Hack geht es um die Rennen. Garantiert ist es jedem von euch schon einmal passiert, dass er an einer Fahne vorbeigeritten ist und dann aber nicht mehr an ihr zurückgekommen ist, um sie von vorn zu durchreiten. Und dann, es ist ja altbekannt, lässt man entweder die Zeit ablaufen oder reitet von hinten durch die Fahne durch. Beides Mal darf man dann das Rennen neu starten, was ziemlich ärgerlich ist, besonders wenn man kurz vorm Schluss ist. Es gibt aber einen mega simplen Lifehack. Falls ihr mal wieder eine Fahne verpasst habt, positioniert ihr euer Pferd einfach so, dass es sozusagen rückwärts und von hinten durch die Fahne reitet. Ist ein wenig schwer zu erklären, aber ihr seht das ja alles hier auch auf dem Video. Dann wird das Rennen nämlich nicht abgebrochen und ihr könnt einfach weiterreiten. Wusstet ihr eigentlich, dass der Großteil der Star Stable-Spieler wesentlich mehr Starcoins besitzen könnte, wenn sie diesen Lifehack anwenden würden? Fast jeder SSO-Spieler, welcher sich die Stallhilfe kauft, kauft diese meist für mehrere Tage hintereinander und gibt somit mehr Geld aus, als er eigentlich müsste. Es ist nämlich so, dass wenn ihr euch die Stallhilfe für einen Tag kauft, diese sich an dem Tag, an dem ihr sie gekauft habt und auch noch an dem nächsten Tag um eure Pferde kümmert. Ihr zahlt also für einen Tag, bekommt aber für 2 Tage die Stallhilfe und somit spart ihr 50% eurer Starcoins. Mal wieder Lust am Championat teilzunehmen, aber nur schlecht gelaunte Pferde im Stall? Tja, entweder streicht ihr das Champi aus eurem Kopf und kümmert euch erstmal tagelang um eure Pferde, bis diese wieder einen grünen Smiley über dem Kopf schweben haben. Oder aber ihr nutzt einfach den Lifehack, für den ihr nichts außer 500 Jorvik-Schillinge braucht. Ihr schickt euer Pferd einfach auf einen Niedrigpreisurlaub auf die Pferdeinsel und holt es aber gleich wieder zurück. Es hat jetzt zwar keinen grünen Smiley, sondern einen gelben, aber beim Champi ist der auf jeden Fall besser als ein roter. So, das war jetzt mein Lifehack-Video. Ich hoffe sehr, dass es euch gefallen hat. Wenn ja, lasst doch eine Bewertung oder einen Kommentar da. Und ansonsten würde ich mich freuen, wenn wir uns beim nächsten Mal wiedersehen. Bis dahin, tschüss!